Die Ärzte sehen Demokratie in Gefahr, alle schreien, niemand hört mehr zu Berlin, mit Blick auf die Europawahl im Juni hat die Berliner Punkrockband die Ärzte mit dem Song Demokratie eine Hymne an die Eigenverantwortung ausgekoppelt Eigentlich leben wir in einem demokratischen Staat, der felsenfest auf seiner Grundordnung steht und doch scheint die Demokratie grad mehr als sonst ein besonders zu schützendes Gut zu sein Sagte Schlagzeuger BLAB, 61, der deutschen Presseagentur in Berlin zur Veröffentlichung Gitarrist Farin Urlaub, 60, sagte, er habe das Gefühl, Deutschland werde den USA immer ähnlicher, alle schreien, niemand hört mehr zu, alle haben recht, Fehler machen immer die anderen, und Kompromisse gelten schon als eine Niederlage In dem von Urlaub geschriebenen Song heißt es, du bist wesentlich, es geht nicht ohne dich Es folgt auch ein Hinweis auf eigene Möglichkeiten, falls du dich jetzt fragst, wie man die Welt verbessern kann, wie wär's mit Wellen gehen? Dein Kreuz gegen Hakenkreuze, damit fängt es an Am Ende des Videos wird eine weitere Botschaft eingeblendet, Wellen zu gehen ist das höchste Privileg in einer Demokratie Wenn du darauf verzichtest, wirst du bald vielleicht nicht mehr wellen können Die Ärzte engagieren sich seit Jahren politisch und gesellschaftlich Im Video ist ein Farin Urlaub-Avatar im Bundestag zu sehen Wir agieren als Band politisch, weil Neutralität gar keine Option ist heutzutage, sagte Urlaub Auf Wiedersehen! Untertitelung des ZDF für funk, 2017